Lieben von Rainer Maria Rilke Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Lieben Und wie mag die Liebe dir kommen sein? Kam sie wie ein Sonnen-ein Blütenschnein? Kam sie wie ein Beten? Erzähle Ein Glück löste leuchtend aus Himmeln sich los und hing mit gefalteten Schwingen groß an meiner blühenden Seele. Das war der Tag der weißen Chrysanthemen, mir bangte fast vor seiner schweren Pracht. Und dann, dann kamst du mir die Seele nehmen, tief in der Nacht. Mir war so bang und du kamst lieb und leise, ich hatte grad im Traum an dich gedacht. Du kamst und leise wie eine Märchenweise erklang die Nacht. Einen Maitag mit dir beisammensein und Selbanda verloren ziehen durch der Blüten duftqualmende Flammen rein, zu der Laube von weißem Jasmin. Und von dorten hinaus in den Mai-Blues schauen, jeder Wunsch in der Seele so still. Und ein Glück sich mitten in Mai-Lust bauen. Ein großes, das ist's, was ich will. Ich weiß nicht, wie mir geschieht, weiß nicht, was wonne ich lausche. Mein Herz ist fort wie im Rausche und die Sehnsucht ist wie ein Lied. Und mein Mädel hat fröhliches Blut und hat das Haar voller Sonne und die Augen von der Madonna, die heute noch Wunder tut. Ob du's noch denkst, dass ich dir Äpfel brachte und dir das Goldhaar glattstrich leis und lind, weißt du, das war, als ich noch gerne lachte und du warst damals noch ein Kind. Dann wart ich ernst, in meinem Herzen brannte ein junges Hoffen und ein alter Kram, zur Zeit, als einmal dir die Gouvernante den Werte aus den Händen nahm. Der Frühling rief, ich küßte dir die Wangen, dein Auge sah mich groß und selig an. Das war ein Sonntag, ferne Glocken klangen und Lichter gingen durch den Tann. Wir saßen beide in Gedanken, im Weinblattdämmer, du und ich, und über uns in duftgen Ranken versummte wo ein Hummel sich. Reflexe hielten, bunte Kreise in deinem Haar flüchtig rass, ich sagte nichts als einmal leise, was du für schöne Augen hast. Blondköpfchen hinter den Scheiben hebt es sich ab so fein, sternt es ins Stäubchen treiben oder zu mir herein, ist es das Köpfchen das Liebe, das mich gefesselt hält, oder das Stäubchengetriebe dort in der sonnigen Welt. Keins sieht zum anderen hinüber, heimlich die Stirne voll Ruhe schreitet der Abend vorüber, und wir, wir sehen ihm halt zu. Die Liese wird heute just 16 Jahr, sie findet im Klee einen Vierling. Fern drängt sich's wie eine Bubenschar, die Löwenzähne mit blondem Haar, betreut vom sternigen Schierling. Dort hockt hinterm Schierling der Riesenpan, der strotzige lose Geselle. Jetzt sieht er verstohlen die Liese nahen und lacht und wälzt durch den Wiesenplan des Windes wallende Welle. Ich träume tief im Beingerang mit meiner blonden Kleinen, es bebt ihr Hähnchen elfenschlank im heißen Zwang der Meinen. So wie ein gelbes Eichhorn huscht das Licht hin im Reflexe, und violetter Schatten tuscht ins weiße Kleid ihr Kleckse. In unserer Brust liegt Glück verschneit goldsonniges Verstummen, da kommt in seinem Sammetkleid ein Hummel Segensummen. Es ist ein Weltmeer voller Lichte, das der geliebten Aug umschließt, wenn von der Flut der Traumgesichte die keusche Seele überfließt. Dann beb' ich vor der Wucht des Schimmers, so wie ein Kind, das stockt im Lauf, geht vor der Pracht des Christbaumzimmers die Flügeltüre lautlos auf. Ich war noch ein Knabe, ich weiß, es hieß, heut kommt Base Olga zu Gaste. Dann sah ich dich nahen auf dem schimmernden Kies, ins Kleidchen gepresst, ins Verblasste. Bei Tisch saß man später nach Ordnung und Rang und frischte sich mäßig die Kehle. Und wie mein Glas an das Deine klang, da ging mir ein Riss durch die Seele. Ich sah dir erstaunt ins Gesicht und vergaß, mich dem Plaudern der Andern zu einen, denn tief im trockenen Halse saß, mir würgend ein wimmerndes Weinen. Wir gingen im Parke, du sprachst vom Glück und küsstest die Lippen mir lange, und ich gab dir fiebernde Küsse zurück auf die Stirne, den Mund und die Wange. Und da machtest du leise die Augen zu, die Wonne blind zu ergründen, und mir ahnte im Herzen, da wärest du am liebsten gestorben in Sünden. Die Nacht im Silberfunkenkleid Streut Träume, eine Handvoll, die füllen mir mit Trunkenheit die tiefe Seele randvoll, wie Kinder eine Weihnacht sehen, voll Glanz und goldenen Nüssen, seh ich dich durch die Mainacht gehen und alle Blumen küssen. Schon starb der Tag, der Wald war zauberhaft, und unterfahren bluteten Zyklamen, die hohen Tannen glühten, schaft bei schaft, es war ein Wind, und schwere Düfte kamen, du warst von unserem weiten Weg erschlafft, ich sagte leise deinen süßen Namen, da bohrte sich mit wonne wilder Kraft aus deines Herzens weißem Liliensamen die Feuerlilie der Leidenschaft. Rot war der Abend, und dein Mund so rot, wie meine Lippen Sehnsucht heiß ihn fanden, und jene Flammen, die uns je durchlot, sie leckten an den neidischen Gewanden. Der Wald war stille, und der Tag war tot, uns aber war der Heiland auferstanden, und mit dem Tage starben Neid und Not. Der Mond kam groß an unseren Hügeln landen, und leise stieg das Glück aus weißem Boot. Es leuchteten im Garten die Syringen, von einem Awe war der Abend voll, da war es, dass wir voneinander gingen, in Gram und Groll. Die Sonne war in heißen Fieberträumen, gestorben hinter grauen Hängen weit, und jetzt verglommen auch hinter Blütenbäumen dein weißes Kleid. Ich sah den Schimmer nach und nach vergehen, und bangte bebend wie ein furchtsam Kind, das lange in ein helles Licht gesehen. Bin ich jetzt blind? Oft scheinst du mir ein Kind, ein kleines, dann fühle ich mich so ernst und alt, wenn nur ganz leis dein glockenreines Gelächter in mir wiederhallt. Wenn dann in großem Kinderstaunen dein Auge aufgeht, tief und heiß, möchte ich dich küssen und dir raunen die schönsten Märchen, die ich weiß. Nach einem Glück ist meine Seele lüstern, nach einem kurzen, dummen Wunderwahn, im Quellenquirlen und im Föhren flüstern, da hör ich's nahen. Und wenn von Hügeln, die sich purpuren säumen, in bleiche Bläue schwimmt der Silberkahn, dann unter schattenschweren Blütenbäumen seh ich es nahen. In weißem Kleid, so wie das Lieb, das Tote, am Sonntag mit mir ging durch Staub und Strauch, am Herzen jene Blume nur, die Rote, trug es die auch? Wir gingen unter herbstlich bunten Buchen, vom Abschiedsweh die Augen beide rot, mein Liebling, komm, wir wollen Blumen suchen. Ich sagte bang, die sind schon tot. Mein Wort war lauter Weinen, in den Ätern stand kindisch lächelnd schon ein blasser Stern, der matte Tag ging sterbend zu den Vätern, und eine Dole schrie von fern. Im Frühling oder im Traume bin ich dir begegnet einst, und jetzt gehen wir zusammen durch den Herbsttag, und du drückst mir die Hand und weinst. Weinst du, ob der jagenden Wolken, ob der blutroten Blätter? Kaum. Ich fühle es, du warst einmal glücklich, im Frühling oder im Traum. Sie hatte keinerlei Geschichte, ereignislos ging Jahr um Jahr, auf einmal kam es mit lauter Lichte, die Liebe, oder was das war. Dann plötzlich sah sie es bang zerrinnen, da liegt ein Teich vor ihrem Haus. So wie ein Traum scheint's zu beginnen, und wie ein Schicksal geht es aus. Man merkte, der Herbst kam, der Tag war schnell, erstorben im eigenen Blute, im Zwielicht nur glimmte die Blume noch grell auf der kleinen, verborgenen Hute. Mit ihrem zerschlissenen Handschuh strich sie die Hand mir schmeichelnd und leise. Kein Mensch in der Gasse als sie und ich, und sie bangte, du reisest? Ich reise. Da stand sie, das Köpfchen voll Abschiedsnot, in den Stoff meines Mantels vergrabend. Vom Hütchen nickte die Rose rot, und es lächelte müde der Abend. Manchmal, da ist mir, nach Gram und Mühe, will mich das Schicksal noch segnen, wenn mir in feiernder Sonntagsfrüh lachende Mädchen begegnen. Lachen hör ich sie gerne, Lange dann liegt mir das Lachen im Ohr, Nie kann ich's wenig vergessen, Wenn sich der Tag hinterm Hange verlor, Will ich mir's singen, Indessen singen's schon oben die Sterne. Es ist lang, es ist lang, Wann weiß ich gar nimmer zu sagen, Eine Glocke klang, Eine Lerche sang, Und ein Herz hat so selig geschlagen, Der Himmel so blank überm Jungwald hang, Der Flieder hat Blüten getragen, Und im Sonntagskleide ein Mädchen, Schlank das Auge voller staunender Fragen. Es ist lang, es ist lang. Ende von Lieben Von Rainer Maria Rilke Entschuldigung. Überall dich! ünü welcher done. Aufhören Sie eine Frage. 25, hearings verden Sie ja auch Das ist immer extrem, angekl, duách. Aus diesem